C'est comme un gaieté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui pourrait nous dire bien, qui nous fait sentir étrangement bien. C'est comme toute l'histoire du peuple noir qui s'ébalance entre l'amour et l'espoir. Quelque chose qui danse en toi. Si tu l'as, elle a. C'est je sais quoi. Que d'autres n'ont pas. Qui nous met dans un drôle d'état. Elle a. C'est trop le joie. C'est trop le joie. C'est donc du ciel qui l'en rend belle. Elle a. C'est tout petit supplément d'amour. C'est l'indéfinissable charme. Cette petite flamme tape sur des tourneaux, sur des pianos, sur que peut-être baguette, main. Entre ton rire ou ton chagrin. Mais que tu sois roi, Chanette. J'entendais bien, et comme toi, baguette, comme un des au cœur de toi. Elle a. C'est trop le voir. C'est trop le choix. C'est donc du ciel qui leur rend belle. Elle a. Jeannette, baguette. Elle a. Madame Kitsch. Très bien. Voilà. Très bien. Voilà. Sehr gut. Ja, oui. Oh, Entschuldigung. Wahnsinn. Mega. So liebe ich das. Oh, Mann, herrlich. Also es war doch... Oh, das war so schön. Das ist doch wichtig bei dieser Sendung, Ja. dass wir was mit nach Hause nehmen, dass wir Mega. was lernen. Und endlich, ja, Herr Rhein, jemand zu Hause, endlich wissen wir, wie Ella mit Nachnamen heißt. Baguette, das Ja. finde ich toll. Warum nicht? Sehr gut, dank dir. Großartig. Ey, Also einmalig. Hammer. Das wünscht man sich in dieser Show. Entertainment. Wir sind ja hier nicht beim Gesangswettbewerb. Wir sind genau das, was du da machst. Entertainment. Du füllst diese Maske, das ist eine Rateshow. Es soll schwer sein und du hast so viel Humor. Also das ist der beste Auftritt überhaupt jemals. Ja, sehr gut. Baguette, Jeannette, I love it. Ich rauche als Zigarette. Also das ist auf jeden Fall ein Native Franzose. Ja, schon, oder? Du bist ganz klar Französin. Und ich finde, sie beherrscht diese Figur so gut, weil sie spielt so niedlich mit ihren Gestiken, dass man die ganze Zeit denkt, die ist rotzefrech, aber dann ist sie wieder so lieb. Mich auch so ein bisschen in Chris verliebt gerade, weil das so romantisch war, dieser Song. Ja. Ja, sag jetzt einfach ja und sag nichts Ja. Falsches. Auf jeden Ich Fall. auch. Ja. L'amour. Aber schau doch mal, sie hat so schön Jeannette. gesungen. Aber eine Frage an euch. Glaubt ihr, dass sie professionelle Sängerin ist oder so knapp daneben? Ja, unbedingt. Ich dachte, ehrlich gesagt, ich wollte das Gegenteil von dir sagen. Ich dachte, ich sitze hier bei The Voice of Germany. Ja. Das war Sie so, hat so schön gut. gesungen, aber ist das professionell? Nein, also- oder also- so ein naja. bisschen- Also es war schon sehr gut. Aber lass kurz War super. auf die Indizien. Also heute hatten wir ja den gläsernen Schuh
und des englischen Teufels. Wir glauben nämlich, dass du aus der Modebranche bist. Ja, ist möglich. Weil der gläserne Mode. Schuh, wir haben ja einen Siegerpodest gesehen und Topmodel Number One. Frau Gerke in der Größe würde passen vielleicht. Genau, Prinzessin, Model, Die kann- Mode, Cinderella Story. Du bist Lena Gerke. Und die kann genauso toll singen. Das ist tatsächlich ein bisschen schwierig, weil bei der Pedal-WM konnte sie nicht mitmachen vor kurzem, weil Lena Gerke sich, Hat den Fuß gebrochen. ich glaube, oder Oder Bänder gerissen und so. Dafür das ist schon wieder sie gut. hier quietschfidel. Ewig her. Anpassungsfähig. Da muss ein Model durch, ne? Ganz ein ehrlich, Model die muss den Bandagen Job hat sie ja erledigen. dran. Man muss aber sagen, Quietsch hat sich gerade super gerettet mit dem Baguette, Jeanette. Das ist lustig, aber du hast dir da keinen Gefallen mitgetan, weil wir jetzt zumindest wissen, dass du ein Showtier bist. Also du lässt dich nicht davon beirren, sondern nutzt noch diese Unsicherheit, Text vergessen, sonst was, machst noch einen Gag daraus. Das heißt, super Performance, kann man nicht anders sagen. Wir wissen jetzt aber auch, du machst das ja alles nicht zum ersten Mal. Also du bist schon länger im Geschäft, das glaube ich auf jeden Fall. Und ich glaube, und das noch Aber wer? hinzuzufügen, ich glaube, sie führt uns an der Nase herum. Denn wir haben eben gesehen, Teufelchen und Engelchen. Ne? Das hat mich noch mal stutzig gemacht. Und dann kam ich auf Sarah Engels. Die singt natürlich noch mal, also richtig gut. Und ich glaube, du steigerst dich vielleicht von Sendung zu Sendung. Weil der gläserne Schuh hat Sarah Engels nicht bei der Schlittschuhgeschichte gewonnen. Das könnte doch ein Indiz sein für Aber Sarah Engels hat auch Holiday da on gewonnen. Ice. Die war schon. Ja, aber die dürfen ja zweimal kommen, so wie du. Ja, aber so singt die nicht. Nein, um sich zu steigern, weißt du? Ja. Nächstes Mal singt sie noch besser und Kann noch sein. besser. Aber Nase an der Nase herumführen hat gar keine Nase. Erinnert mich, macht mich Ist immer das ein keine bisschen... Nase? Ah, nee, das sind die Lippen. Du verwirrst mich du siehst doch ein bisschen aus wie ein Satisfier irgendwie. Aber Teufelchen und Engelchen, Ich bin hallo? auch komplett verwirrt, weil ich hatte, bevor du gesungen hast, also alles, ich war bei Heidi Klum, weil ich hab Engel, Teufel, Bill und Tom als Zwillinge sozusagen, der Gute, der Böse als Gag sozusagen, dann diese quietschige Stimme, ich darf bloß nicht quietschig sein, wenn ich das Kostüm nicht anhabe, sonst falle ich auf. Ich glaube, das wäre halt sehr selbstironisch, aber die Stimme war halt sehr tief, deswegen ist das sehr schwer. Aber ich sag trotzdem mal, um meinen Namen zu sagen, Heidi. Sehr gut, Heidi. Nehmen wir auch noch mit. Vielen Dank, Quietsch. Aber wenn Sarah Engels sich doch steigert von Sendung zu Sendung.